Faschingsdüte rein, mit der Schiffermütze wollt ich Matrose an Bord, fragte nach, ob anzuheuern sei. Schneller als ich je gedacht, stand mein Name im Kontrakt. Das Schiff lief aus, bis zur offenen See blieb ich ein ganzer Mann. Doch mit dem Seegang fing das Elend an. Bekotzt wie ich war, wird jedem klar, dass ich ja nie ein Seemann gewesen war. Und als ob der Sturm auf uns gewartet hätte, heizte die Hölle alle Kessel. Was das Wetter nicht zerfetzte, wurde auf den Kopf gestellt. Der Herrgott weiß, ich sag es dir, gäb es nicht den Velimir, ich säße heute ganz bestimmt nicht vor dir. Wenn du jeden Handgriff erst bei der Arbeit lernst, der doch klappen muss, damit nicht alle zum Teufel fahren, so ahnst du sicher, welcher Druck auf den Seelen lag und wie er sich entlud, als die Rettung kam. Das Schulterklopfen wurde Schlägerei. Betrüger, Aas, du Parasit, klang aus dem Geschrei. Doch einer drehte das Ventil zurück. Velimir, sprach die Matrosen an. Es war doch auch das Weh der Ferne, die blaue Weite und das ferne Licht, das uns führte in diese Knochenmühle der See. Es war nicht nur die Not im Kampf um täglich Brot. Schlag und Tritt erbarmten sich durch das Blut. In meinen Ohren hörte ich verlegene Worte. Nichts für ungut, Glück auch auf der nächsten Fahrt. Im nächsten Hafen ging ich an Land, dessen Regeln mir bekannt. Die Schiffermütze blieb an Bord. Wenn das Fernweh wieder brandet, blick ich auf zu meinem Sterne und die Narben ächzen leise. Bleibe hier und warte auf das Ferne. Dort in Hamburg vor dem alten Kahn griff mich das Fernweh so fern.